So, meine Lieben, sag mal hallo. Hi. Wo sind wir gerade? Wir sind hier gerade? Ja, wo sind wir gerade? Wir sind hier gerade auf dem Weg zur Püttner, zum Okay. Festivalgelände. Hey. Wir werden gleich ein bisschen anstehen müssen. Ich muss zur Toilette und ja, bis jetzt alles super. Okay. Wie geht's dir? Das schmeckt scheiße. Richtig, das schmeckt richtig scheiße. Aber es soll wohl seinen Zweck erfüllen. Aber irgendwie, ich brauche noch einen Sponsor für dieses Bungee-Jumping, ja? Also such mal, ja? Hallo. Sag mal irgendwas in die Kamera. Benny. Meine Kamera, ich finde das voll furchtbar. Also, was? Jetzt habe ich gesagt. Sag Das Video mal. guckt nicht hin, sondern hin. Definitiv. Ganze Trasse. Let's go, my hand, you make me cry. Let's go, oh my hand, you make me cry.